rasenmehrheber setzen sie sich auf rasenmehr jack einfach zu speichern und teleskopische version die länge kann von 78 cm bis 98 cm und die höhe von 5 cm bis 60 cm eingestellt werden mit unserem modell sparen sie 30 prozent speicherplatz mühelos drehen sie den schwindel einfach im uhrzeigersinn ohne den rasenmehr auf 60 cm anzuheben damit sie leicht auf das fahrwerk des meers zugreifen können kostensparend mit diesem rasenmehrheber müssen sie keine reinigungs oder wartungsfirma anrufen sondern können dies selbst in ihrem garten tun ein unverzichtbares gerät für jeden rasenmehrbesitzer der seine eigenen wartungsarbeiten durchführen möchte einfach einrichten sehr einfach und in wenigen minuten zu montieren robust jack mit hoher qualität geeignet für geräte bis 400 kilogramm sie können problemlos alle rasenmehr modelle anheben die hubwelle ist leicht zu montieren befolgen sie dazu die folgenden schritte stellen sie den rasenmehr auf eine horizontale und stabile oberfläche 1 erweitern sie das stahlrohr und befestigen sie drei schrauben 2 installieren sie den griff und befestigen sie die schraube 3 entfernen sie den verriegelungsstift 4 drehen sie die kurbel nach oben danke fürs zuschauen so Untertitelung des ZDF, 2020